Lady Gaga sieht richtig gut aus. Wir haben sie gesehen, wie sie sich in Mexiko entspannt hat. Und sie zeigt ihre tolle Figur in einem Bikini mit Blumen. Der Popstar machte mit einigen Freundinnen Urlaub, sie holt sich immer noch von ihrer Hüftoperation. Die 27-Jährige trug ihren Zweiteiler mit einem großen weißen Hut und einer weißen Hose. Sie trank Limonade, als sie ein paar schwarze Highheels trug und im Sand spazieren ging. Gaga hat rund 13 Kilo innerhalb des letzten Jahres zugenommen und sie sah fantastisch aus in ihrem Bikini. Nach der Operation musste sie einige Zeit im Rollstuhl verbringen, damit ihre rechte Hüfte heilt. Es ist gut, die Sängerin wieder auf ihren Beinen zu sehen. Und was ist besser, als mit ihren langen Beinen am Strand zu sehen? Sie war einfach Born This Way.